Noch das ist der erste Cappuccino. Wir sind im Jahr 2 nach der Ausbrechen von der Corona-Pandemie. Noch immer fliehen aus Zahlen, Werte, Tendenzen, Expertenmeinungen und prognostische Ausblicke aus mittlerweile strapazierte Uhren. Die Leute wirken zum Teil müde, emotional verbrucht nach nur 2 Jahren Pandemie. Auch wenn die immer größer werdende Zahl von Leuten, die geimpft sind, allmählich Raum für Hoffnung gibt, dass die Situation sich doch jetzt bessert. Des Tages kriegen wir über die Medien die Nachricht, dass eventuell demnächst die sogenannte Außengastronomien wir abmachen denken. Und was soll ich euch sagen? Tatsächlich setzen seit ein paar Tagen wir Leute Bute in die Cafés und bestellen Cappuccino auf Eis. Ich kann es kaum glauben, denn wenn ich mich recht erinnere, war das letzte Jahr im Oktober 2020 möglich. Der Bestellmodus hat sich im Jahr 2 nach Pandemie ein bisschen geändert. Ich will ihm kurz erklären. Man geht wie bisher mit Mundschutz an der Durch, dann nimmt man, wie würde Pandemie Platz und wartet, bis die Bedienung kommt. Dabei kijkt man unabfällig nach links und rechts, sich einen kurzen Eindruck zu verschaffen, was sich an die anderen Durchschnitte so geht. Hand haben womöglich verdächtige Personen Platz genommen. Rechts von mich hostet jetzt ein älterer Mensch alle zweite Kehr. Auf hey, weil alles den Richtigkeit hat. Aber das muss ja so sehen. Schließlich trinkt ja alle an seine Cappuccino. Und dem heu ja nicht erstoren, wenn er nicht für das offizielle Prüfverfahren durchlaufen. Was schließlich zum Erhalt von das begehrte Getränk geführt hat. Nun kommt der Kellner auf mich an. Er guckt mich kritisch an und fragt, ob ich einen Impfpass bei mich habe. Oder ob ich eventuell genesen sei. Oder ob ich im Besitz eines aktuellen Schnelltestergebnisses führe. Selbstbewusst zückte ich das jährliche Dokument, in dem eine zweimalige Impfung zweifelsfrei dokumentiert war. Mit der leicht Kopfnicke signalisierte er, dass meine Bestellung nun nichts mehr im Weg stand. Avonds koos je het ja niet geloven. En het duurde een moment, bis ich die neue Freiheit realisieren konnte. Dabei war der Weg dahin ja nicht so beschwerlich. In Ergänzung zum Impfpass brauchte man noch nicht in seinen Personalausweis mit Lichtbild. Das heißt, dass mein Impfpass genauso gut von einer anderen Person sehr groß, zum Beispiel von einer Nobber, einer Verwandte, einer Kegelbrauer, einer Kollege oder einer Kollege. Schließlich holt man sich so gelegentlich auch ins Ut, so ja andere Verwandte. Doch, genug spekuliert nu. Mich herum sind nicht mal de frie, fast glückliche Menschen, allesamt Zeitgenossen in der Pandemie. Sie lachen, scherzen und vertellen Witze. Es kommt mich vor, wie gerade unter Strafvollzug entlassene Häftlinge, die jetzt die erste Stunde in der wiedergewonnene Freiheit genießen. Was mich anbelangt, soll man nicht sagen, dass mich eine Cappuccino auch lang nicht mehr so gut geschmeckt hat. Ich kann im Schluck für Schluck genießen. Mich herum wird reichlich Trinkgeld gegeben. Schließlich hat der Kellner ja im Vergleich mit der Vor-Corona-Zeit auch viel mehr Werk mit der Jäs. Vielleicht sollte man generell, wenn man gewisse Dienstleistungen in Anspruch nimmt, noch jetzt großzügiger sehen und sie noch mehr schätzen. Schließlich haben von nur uns gelehrt, wie flück sich Dinge verändern können und wie Sachen, die bis jetzt selbstverständlich waren, plötzlich wieder Kostbarkeiten werden können. So wie der erste Cappuccino in der jetzt hoffentlich abflauenden Pandemie.